Sonos Wireless Lautsprecher bringen jeden Song der Welt in jeden Raum mit atemberaubendem HiFi-Sound. Das System ist einfach einzurichten. Starte mit einem beliebigen Lautsprecher und erweitere das System jederzeit auf andere Räume. Greife aus jedem Raum über eine einzige App auf jeden Song der Welt zu. Umsteuere dein Hörerlebnis in deinen vier Wänden mit deinem Smartphone, Computer oder Tablet. Streame unterschiedliche Songs in jeden Raum deines Zuhauses. Erstelle Raumgruppen, um einen Song in mehreren Räumen gleichzeitig abzuspielen. Oder spiele denselben Song in allen Räumen. Sonos ist unglaublich einfach einzurichten. Stelle einen Sonos-Lautsprecher einfach irgendwo in deinem Zuhause auf und verbinde ihn über die kostenlose Sonos-Controller-App mit deinem WLAN. Der Play 1. Erstaunlich kräftiger Sound in kompaktem Design. Der Play 3 bietet ultimative Leistung und unglaubliche Flexibilität. Der Play 5 sorgt für großartigen Sound in großen Räumen. Die Playbar lässt den Sound aus deinem Fernseher und spielt jeden Song der Welt. Der Sub liefert Bässe, die unter die Haut gehen und er kann mit allen Sonos-Lautsprechern kombiniert werden. Erweitere dein Setup und kombiniere eine Playbar mit einem Sub und einem Boost für dein 3.1 Heimkino-Erlebnis. Mit zwei zusätzlichen Play 1 erhältst du ein ultimatives 5.1 Surround-Soundsystem. Du hast bereits eine Stereoanlage? Der Connect verwandelt deine Anlage in einen Streaming-Player? Oder hol dir einen Connect-Amp und streame deine Lieblingsmusik auf über Kabel angeschlossene Lautsprecher. Und mit der extrem zuverlässigen Wireless-Leistung kannst du Musik in einwandfreier Qualität und ohne Aussetzer streamen. Nur mit Sonos bekommst du mitreißenden Hi-Fi-Sound, extrem zuverlässige Wireless-Funktion, einfache Einrichtung und die volle Kontrolle über dein Hörerlebnis in allen Räumen. So kannst du in allen Räumen jeden Song der Welt genießen. Wireless.